Sie hören SBS German. Hallo, hier ist Wolfgang Müller von SBS Audio. Ich spreche mit Kia Kunert. Sie ist unsere reisende Korrespondentin und sie ist momentan auf einer Ananasfarm in Queensland, aber da hört sie jetzt auf. Kia, warum warst du überhaupt auf der Ananasfarm? Ich war auf der Ananasfarm, um meine 88 Days von Farmwork oder regionaler Arbeit zu absolvieren. Und genau, die 88 Tage habe ich jetzt abgeschlossen, damit ich dann mein zweites Working Holiday Visum bekomme, also noch ein zweites Jahr in Australien bleiben kann und dann eben auch arbeiten kann und Geld verdienen kann und aber auch nebenbei reisen kann. Ananasfarm, das hört sich eigentlich sehr exotisch an. Nicht viele sind auf so einer Farm gewesen. Erzähl mal, wie ist denn die Arbeit da? Die Arbeit ist anstrengend, körperlich. Es hat alles irgendwie mit Ananas zu tun, sei es jetzt das Pflücken von Ananas oder das Pflanzen von neuen Ananaspflanzen oder diese Pflanzen eben pflücken. Also wir haben da irgendwie so einen ganz guten Umschlag gemacht und ich habe auf der Farm, glaube ich, alle Prozesse einmal durchlaufen, die es da jetzt so gibt. Aber tendenziell, genau, körperliche Arbeit und ja, lange Arbeit in der Sonne auf dem Acker. Hat dir das gefallen, muss man sozusagen? Ja, gefallen ist so ein großes Wort, würde ich jetzt mal sagen. Es hat seinen Zweck erfüllt und ich glaube, es gibt deutlich härtere Arbeit und ich glaube, mit der Farm an sich hatte ich sehr viel Glück. Ich habe auch Horrorgeschichten gehört von anderen Backpackern, die dann auf Farms gelandet sind, wo sie nicht anständig bezahlt wurden oder hinter ihren Payslips, die man braucht, um das Visum fürs Visum das nachweisen zu können, dass man die Arbeit auch richtig gemacht hat, dass sie da halt richtig hinterherlaufen mussten und unsere Chefs sind nett und die Unterkunft ist gut. Also es hat seinen Zweck erfüllt, aber ich will es trotzdem nicht nochmal machen. Fühlst du dich denn bei solcher Farmarbeit unterfordert? Ich meine, du hast ja eine gute Ausbildung in Deutschland hinter dir. Hättest du lieber was Anspruchsvolleres gemacht? Also ich glaube, es ist körperlich anspruchsvoll, aber wie du schon sagst, ich habe studiert und es ist einfach vom Kopf her unterfordernd, weil es sind einfach immer die gleichen Abläufe und das wird auf Dauer dann doch schon sehr langweilig und es ist natürlich auch nicht, dadurch, dass ich halt Journalismus studiert und darin auch schon gearbeitet habe, ist das natürlich auch ein Feld, das mir Spaß macht. Von daher würde ich mich jetzt definitiv nicht langfristig auf einer Ananasfarm sehen. Das war jetzt wirklich Mittel zum Zweck. Und ja, auch der Kontakt zu Menschen hat mir ein bisschen gefehlt. Das fordert einen dann ja auch immer noch mal ein bisschen mehr raus, zum Beispiel dann in der Gastronomie oder so. Von daher würde ich sagen, ja, ein bisschen unterfordert war ich schon. Aber du hast das alles ohne Schaden überstanden. Du hast ja nicht den Rücken kaputt gemacht oder irgend sowas in der Richtung. Nee, zum Glück nicht. Ich habe ein bisschen sensible Haut und habe ein bisschen Hautausschlag durch das Tragen der Handschuhe bekommen, was wir hier natürlich täglich machen mussten. Aber ich bin unversehrt davon gekommen, manch ein anderer hier aber nicht. Was hältst du insgesamt von diesem Holiday Work und Travel Visum? Ist das eine vernünftige Einrichtung? Ich finde das richtig gut. Das erste Visum, also das bekommt man ja quasi einfach so. Also ein Jahr hat jeder Deutsche, mit dem er dann 12 Monate reisen, arbeiten, machen kann, was er möchte quasi. Und ich finde, das ist voll die coole Idee, weil ich habe jetzt auch gemerkt, dass ganz, ganz viele hier darauf angewiesen sind. Also die australische Wirtschaft setzt ja wirklich auf uns Backpacker, die dann auch auf die Farms kommen. Und ich finde es einfach super cool, das ist eine coole Option, auch für junge Leute einfach mal, ja, schon Reisen kennenzulernen, aber eben auch ein bisschen arbeiten nebenbei. Ja, deine Zeit ist ja nun vorbei im hohen Norden. Was machst du jetzt? Jetzt geht es wieder die Ostküste runter. Ich starte und mache quasi meine ganzen Lieblingsspots nochmal. Ich habe ja die Ostküste bereits, bin ich schon einmal hochgereist und jetzt möchte ich wieder runterreisen und nochmal Noosa, ein bisschen mehr die Sunshine Coast. Da war ich nämlich nur ein bisschen, aber das möchte ich nochmal ausführlicher machen und dann wieder runter bis Melbourne. Einfach noch ein bisschen surfen und die Küste genießen. Ja, aber sag mal Mädchen, der Westen ruft. Gehst du denn nicht auch mal dorthin? Ja, der Westen ruft und der Westen ruft auch mit einem 4x4 Four-Wheel Drive, also mit so einem Allradauto. Das finde ich ja nur richtig gut. Und das Four-Wheel Drive fahren, hast du das mal irgendwie gelernt oder hast du das so natürlich in dir?
Also ich glaube, das hat mir mein Papa auf jeden Fall mitgegeben, aber ich habe eine Fraser Island Tour gemacht, als ich die Ostküste hochgereist bin, und da habe ich das Four-Wheel-Drive-Fahren, also Allradfahren, durften wir da selber alle ein bisschen fahren, und da habe ich das schon so ein bisschen kennengelernt, würde mich aber dann natürlich, sobald ich das Auto habe, noch mal ein bisschen intensiver damit beschäftigen. Genau. Ja, du, dann werden wir das nächste Mal von dir, von wo meinst du, hören? Wahrscheinlich, hoffentlich irgendwie Noosa, Brisbane, die Ecke. Da melde ich mich doch gerne nochmal wieder. Da freuen wir uns sehr drauf. Alles Gute, fahr vorsichtig und bis zum nächsten Gespräch. Bis dann, ciao. Lust auf weitere Interviews und Geschichten? Uns gibt's auf allen großen Podcast-Plattformen wie Apple, Google und Spotify.